Prediger Salomo, Kohelet. Alles ist nichtig, nichtig, nichtig. Welchen Gewinn hat der Mensch von all seinen Mühen unter der Sonne? Ein neues Geschlecht kommt, ein altes vergeht. Die Erde überdreht sich ungerührt weiter. Die Sonne geht auf und geht unter und geht wieder auf. Alles Reden ist sinnlos. Niemand kommt damit an ein Ende. Das Auge sieht sich nie satt. Das Ohr hört sich nie satt. Was einmal war, das wird wieder sein. Was man getan hat, das tut man wieder. Nichts Neues geschieht unter der Sonne. Sagt einer, sieh, das ist neu. So ist er doch längst schon gesehen, geschehen in den Zeiten, die vor uns waren. Die Menschen, die vor uns auf Erden lebten, wer denkt noch an sie? Und die, welche nach uns kommen, werden die an uns denken? Wohl kaum. Ich habe mich damit abgequält, Weisheit zu suchen. Ich strebte danach, weise zu werden. Ich wollte alles erfahren und erforschen, auf das ich Erkenntnis fände. Ich sagte mir, du bist weiser als die meisten, die vor dir waren. Ich konnte klar unterscheiden zwischen Weisheit und Torheit. Doch war all mein Mühen umsonst. Die tiefste Weisheit blieb mir fern. Und was habe ich erkannt? Alles ist nichtig. Und nur ein vergebliches Haschen nach Wind. So viel Weisheit schafft nur viel Leiden. Je mehr der Mensch sich müht zu suchen, desto weniger findet er. Und auch wenn er der Weise meint, ich weiß es, so weiß er doch nichts. Ich habe auch dies erkannt, der weisen Worte in Ruhe vernommen, sind besser als des Herrschers Geschrei unter den Törichten. Weisheit ist besser als alle Kriegswaffen. Aber ein einziger Bösewicht verdirbt viel Gutes. Wenn der Tor auf der Straße geht, hält er jeden anderen für einen Toren, nur nicht sich selbst. In dieser Welt sitzen die Toren in hohen Ehren, während die Weisen in Armut gehen. Wie viele Gerechte gehen zugrunde in ihrer Gerechtigkeit. Ungerechte hingegen leben lange in ihrer Bosheit. Darum rate ich dir, sei nicht allzu gerecht und auch nicht allzu weise, damit du dich nicht zugrunde richtest. Ich fragte mich schließlich, wozu alle Weisheit? Ein Weise stirbt genauso wie ein Tor. Wozu dann nach Weisheit trachten? Auch das ist nichtig. Da wollte ich große Dinge tun. Ich baute mir Häuser, pflanzte Weinberge und Lustgärten mit allerlei fruchtbaren Bäumen. Ich hatte einen größeren Besitz als alle meine Nachbarn. Ich häufte Geld an, hatte Frauen in Menge. Und alles, was meine Augen begehrten, das gewährte ich ihnen und verwehrte meinem Herzen keine Freude. Als ich aber alle meine Werke überblickte, die ich geschaffen und die Mühe, die ich dafür aufgewendet hatte, da war mir klar, auch das alles war nichtig und nur ein Haschen nach Wind. Da verging mir die Lust am Leben. Alles, was da unter der Sonne geschieht, war mir zuwider. Denn alles ist nichtig und nur ein Haschen nach Wind.
Wozu sich abracken, wenn ich dann doch all meinen Besitz irgendeinem Erben hinterlassen muss, egal ob der nun weise oder töricht ist. Er wird all das genießen, was ich mit Mühe und Weisheit geschafft habe, obgleich er nicht dafür gearbeitet hat. Und ich sah alles Unrecht, das da unter Sonne geschieht. Und ich sah, dass da keiner war, die Tränen derer zu trocknen, die da Unrecht litten, und keiner schützte sie vor der Gewalt der Mächtigen. Wie es dem Guten geht, so geht's auch dem Sünder. Wie es dem geht, der schwört, so geht's auch dem, der den Eid bricht. Das ist das Unglück bei allem, dass es dem einen geht wie dem anderen. Und dazu ist der Mensch, weil Bosheit und Torheit so lange erlebt, danach muss er sterben. Es geht dem Menschen wie dem Vieh. Wie das Vieh, so stirbt auch er. Nichts hat der Mensch dem Vieh voraus. Alles ist aus Staub entstanden und wird wieder zu Staub vergehen. Niemand weiß, ob der Odem des Menschen nach oben fährt, und der Odem des Tieres unter die Erde. Da pries ich die Toten, die das Leben schon hinter sich haben, und bedauerte die Lebendigen, die das Leben noch durchleiden müssen. Besser ist es, gar nicht erst geboren zu werden, um das Böse nicht mit ansehen zu müssen, das unter der Sonne geschieht. Die Lebenden wissen, dass sie sterben müssen. Die Toten aber wissen nichts mehr. Sie haben auch keinen Lohn mehr für all ihre Mühe, denn ihr Andenken fällt ins Vergessen. Ihr Lieben und ihr Hassen und ihr Eifern ist längst dahin. Sie haben keinen Teil mehr an allem, was unter der Sonne geschieht. Nackt und ohne alle Habe kamen wir aus dem Schoße der Mutter. Und trotz aller Mühe nimmt keiner etwas mit sich, wenn er dahin fährt. Es ist, als hätte er in den Wind gesät. Der Mensch hat keine Macht, den Wind aufzuhalten. Und er hat nicht die Macht, über den Tag seines Todes zu bestimmen. Der Tag des Todes ist besser als der Tag der Geburt. Es ist besser, in ein Haus zu gehen, wo man trauert, als in ein Haus, wo man feiert. Denn im Hause des Todes zeigt sich das Ende aller Menschen. Trauern ist besser als Lachen. Denn durch Trauern vertieft sich das Herz. Ein Weiser ist lieber dort, wo man trauert, doch ein Tor ist lieber dort, wo man lacht. Es ist besser, die Warnung des Weisen zu hören, als das Gegröhle der Toren. Dies alles habe ich gesehen in den Tagen meines nichtigen Lebens. Welchen Gewinn hat der Mensch von all seinen Mühen? All seine Tage sind voller Kummer, nicht einmal nachts findet er Ruhe. Sein Leben lang sitzt der Mensch im Finstern und in Trauer, in Grämen, Krankheit und Verdruss. Da sah ich ein. Bei allen Mühen unter der Sonne soll man die kurze Zeit seines Lebens genießen. Genieße das Leben, mach dir ein paar gute Tage und lass es dir wohlergehen, solange du lebst. Sei guter Dinge, trotz aller Mühen. Sei fröhlich in allem, was du tust. Hätte einer ein langes Leben und würde er sehr alt und genösse das Gute nicht, von dem sage ich, er ist umsonst geboren. Da müht sich der Mensch ab, um etwas Genuss zu finden. Doch sein Verlangen bleibt ungestillt. Besser genieße das, was vor Augen ist, als nach anderen zu verlangen, was in der Ferne ist, denn das wäre nichts als ein Haschen nach Wind.
Wenige Menschen wissen, was nützlich ist im Leben, und so verbringen sie ihre kurzen Tage wie nichtige Schatten. Darum sagte ich mir, der Mensch hat nichts Besseres unter der Sonne, als zu essen und zu trinken und fröhlich zu sein. Das ist der einzige Lohn für seine Mühe, sein Leben lang. Darum iss dein Brot mit Freuden und trink deinen Wein mit gutem Mut. Genieße das Leben mit deinem Weibe, das du lieb hast, solange du etwas Leben hast, das dir unter der Sonne gegeben ist. Lebt man allein, ohne Weib, ohne Kind, da fragt man sich, für wen mühe mich denn ab? Da ist es schon besser zu zweit als allein. Fällt einer von beiden, so hilft ihm sein Gefährte auf. Weh dem, der allein ist, wenn er fällt. Da ist keiner, der ihm aufhilft. Auch wenn zwei beieinander liegen, wärmen sie sich. Wie kann einer allein warm werden? Alles, was dir vor die Hände kommt, das tu mit ganzer Hingabe. Denn bei den Toten, zu denen du fahren wirst, gibt es weder Tun noch Denken, weder Kenntnis noch Weisheit. Sei fröhlich in allem, was du tust, und denke an die finsteren Tage, die da kommen werden. Denn alles, was kommt, ist nichtig. Freue dich deiner Jugend, ehe Alter und Tod kommen. Lass dein Herz guter Dinge sein in deinen jungen Tagen. Tu, was dein Herz gelüstet und deinen Augen gefällt, ehe die bösen Tage kommen, da du sagen wirst, sie gefallen mir nicht. Ehe der Strick am Wasserloch zerreißt und das Rad zerbricht und der Eimer in den Brunnen fällt und zerschellt. Denn Staub muss wieder zu Staub werden, wie er war, ehe er sich zum Kruge formte. Ich sage, alles ist nichtig, ganz nichtig. Alles hat seine Stunde, geboren werden hat seine Zeit, sterben hat seine Zeit, pflanzen hat seine Zeit, abernten hat seine Zeit, töten hat seine Zeit, heilen hat seine Zeit. Aufbauen hat seine Zeit und niederreißen hat seine Zeit. Weinen hat seine Zeit und Lachen hat seine Zeit. Klagen hat seine Zeit und Tanzen hat seine Zeit. Reden hat seine Zeit und Schweigen hat seine Zeit. Lieben hat seine Zeit und Hassen hat seine Zeit. Streiten hat seine Zeit, sich versöhnen hat seine Zeit, Krieg hat seine Zeit und Frieden hat seine Zeit. Ich sage euch noch, ich suchte und suchte, um angenehme Worte der Wahrheit zu finden, doch fand ich nur bittere Worte. Die Worte der Weisen sind wie Stacheln, die sich ins Fleisch bohren. Darum lasst euch warnen. Alles ist nichtig, nichtig, nichtig.